Hey, ich melde mich zurück von der Sommerpause, die eigentlich gar keine war. Musikalisch gesehen hat sich nämlich viel getan. Ich habe neue Songs fürs nächste Album aufgenommen und kann es kaum erwarten, sie endlich der Öffentlichkeit zu präsentieren. Während sich der Sommer in Österreich ja sehr rar gemacht hat, habe ich mich in Ibiza auf die Suche nach Inspiration und koffeinfreiem Coca-Cola begeben. Denn zumindest in Ibiza hält das Nachtleben, was es verspricht. Originell und flippig, wie die Ibizenker so sind, konnte ich mir auch so manch feuchtfröhliche Idee für zukünftige Auftritte abschauen. In Ibiza, wo das schillernde Jetset-Leben sogar meine Wenigkeit erreicht, scheint sich auch der Geist von Amy Winehouse pudelwohl zu fühlen. Makabere Geschichte. Well, wie ihr sehen könnt, bin ich wieder zurück nach Wien gekommen, nur um mich zu verkühlen, Uni-Prüfungen zu schreiben und stundenlange Selbstgespräche zu führen. Sollte doch jemand zugesehen haben, mache ich einen höflichen Knicks und sage Danke und bis bald. In me I've got all. So verrückt und kaufst sich 3 Kilo Bananen, nur weil sie 1 Euro kosten. Du bitte ohne Gestrüpp.